Hallo meine Freunde, da bin ich wieder. Willkommen zu meinem neuesten Video. Ich habe mir was bestellt und ja, heute ist Samstag, es ist sau warm. Ich schwitze wie ein Bär. Es ist hier mindestens 35 Grad in der Wohnung, also es ist sau warm. Ja, ich habe mir ein Päckchen bestellt und da ist es. Es ist ein Sony Camcorder und zwar die Sony Handycam HDR CX115E, ein Full HD Camcorder in der Farbe Rot. Ja, und ein Coolman oder Calman Tasche. Ja, dann packen wir erstmal den Camcorder aus. Ich habe mir noch eine Speicherkarte gekauft von SanDisk, 8 GB. Da passen ungefähr 2 Stunden Video drauf in HD. Ja, ganz normale Speicherkarte halt. Das übliche halt. So, jetzt kommen wir zum Camcorder. Da haben wir einmal die Software für den PC. Dann haben wir noch hier eine Broschüre mit so Zubehör für die Kamera. Ja, eine Garantiekarte. Ach du Scheiße, die Handbücher sind 4 Stück insgesamt. In verschiedenen Sprachen, also Spanisch, Englisch, Polnisch, Ungarisch, Dänisch, Finnisch, also alles mögliche, Deutsch natürlich auch, Holländisch. Ja, ein ganzer Stapel Bücher. So, dann haben wir noch hier so ein, ja, was ist das? Schnellhandbuch. So, jetzt kommen wir zum Camcorder. Da haben wir einmal das Netzteil zum Aufladen. Dann Stromkabel. USB-Kabel. Dann AV-Kabel für den Fernseher. Ja, ganz normal. Dann haben wir noch hier Komponentenkabel. So, jetzt kommen wir zur Kamera. So sieht die aus. Sony Handycam hat 3,1 Megapixel für Fotos. Es ist eine Full HD Camcorder. Sehr schön. Ich mache mal an. Wunderbar. Hat 25-fach optischen Zoom. Ja, hat ein Carl-Zeiss-Objektiv, Linse. Ja, es nimmt wie gesagt auf Speicherkarten auf und
Full HD, also 1080p. Sehr schön. Gefällt mir sehr gut. Könnt ihr mal sehen, ja. Sehr schöner Camcorder. So. Und dann habe ich noch eine Tasche gekauft. Eine Tragetasche von Kalman oder Kuhlmann. Sehr schön. Ja, das ist ganz übliche Tasche halt, wo man den Camcorder hinein tut. Ja, das war's schon. Das war mein Unboxing von meiner Sony Camcorder Handycam. Ja, das war's schon. Ich bin jetzt in Urlaub, 3 Wochen. Ich komme so in etwa Ende Juli wieder. Ja. Und mach's gut und ja, bis zum nächsten Video. Ciao.